De American Classic. Ke de Muir. Also, 100 mal gekonnt gespeichert. Black Gold Highway, ein Rennen. Jetzt pumpt geht das Eingemachte. Mit dem Burnout Classic. In Blau. Ja, pass auf, beim Rennen kriegen mer Gegner zum Tor. Und bringt dann der Wagen fackel die nicht lang. Das ist gemeingefährlich. Wo sind wir? Wo unten? Aber ich glaub, der größte Gegner ist der Verkehr. Freunde, kümmert's. Ja, mach ich weg da. Ein Bein, der braucht ein bisschen Platz. Scheiße. Du vergisst zu blinken. Ladies, gib uns. Im vollen Tempo. Awesome. Was war da awesome? Man müsste grad mal runterkommen, gell? Dann kann er von der Strecke hauen. Alter, wo bin ich jetzt da? Jawohl. Wie hab ich das gemacht? Weiß gar nicht. Oh Gott, wie Offroad. Kann ich nach hinten schauen? Wie geht das? Aha, da. Es ist kein Schwanz mehr hinter mir. Kann ein lockerer Sieg werden. Wenn nichts blöd passiert. Scheiße. Aber wir haben's. Ein lockerer erster Platz. Und da sind wir schon bei 370. Und jetzt haben wir Road Rage. Burning Lap. Kann ich mir aussuchen, wobei, Mitte lieber. Ist mehr mein Style. Ja, pass auf. Acht Takedowns bis zur Goldmedaille. Jetzt hat ich mir acht Deppen von der Strecken hauen. Bumm, Gas geben, bis der Gummi brennt. Der erste Streich. Und der zweite folgt gleich. Scheiße. Der blöde Polofahrer. Bitte, Bronze haben wir. Jawohl. Wir haben auch fünf. 70 bis Silber. Pass auf, da hängt er. Oder soll ich hängen für zwischendurch? Nochmal genauer. Jawohl. Was, der achte? Passt, oder? New Highscore. Wir pushen ein bisschen. Nummer 9. Der war der 10. Langsam werde ich zum Berserker. Wall Takedown. Nummer 13. Scheiße. Das war Eigentor. Und Burnout, jawohl. Brennen mot der Gummi. Na gut, scheiß drauf. Geschafft haben wir's. Viertes Stück kann sich sehen lassen. Und zwei Trophäen haben wir gekriegt. Black Gold Highway. Road Rage. Wär interessanter, gell? Muss ich das spielen? Die Burning Lap. Mach das doch. 4000 Punkte. Und da muss ich grad knapp an den Verkehrsteilnehmern vorbeifahren. Dann kriegt ich Punkte zusammen. Der fährt ab in den Gegenverkehr. Jawohl. Oh Gott, mit Turbo im Gegenverkehr. Vorsicht! Jetzt hab ich auf der Autobahn. Oh, Freunde! Die knappe Angelegenheit. Aber Jungs, der schön. Jawohl. Hey, die wird auch noch mal locker eingesackt. Geht das? Passt. Ja, Mann. Gratulation. Was hab ich geschafft? Die Factory-Serie freigeschaltet. Respekt. Aber da geht noch was. Bei der Burning Lap, die kann ich schenken. Aber Road Rage. Da geht's um die Blutwurscht. Mit der Kisten. In Gelb. So, wir brauchen wieder mal acht Takedowns. Das heißt, acht Deppen am Opfern. Hey, der rührt wieder Rasenmäher. Er ist schon fort. Leute, easy, komm jetzt. Was ist denn? Der will mich rückmachen. Der war der Dritte. Vorne noch mit Silber. Freunde, Rampage. Der flippt aus. Verlieren wir die Nerven. Scheiße. Hey, die Medaille hab ich sicher. Okay, du, nochmal, geh weg da. Der trifft mal gut, oder? Boah, der trifft ins Verderben. Jawohl. Und da flog er davon. Voller Freude. Ja, fix. Diese Straßenrallies. Nummer 14. Da haben wir Punkt hinten, nimmer, oder? Passt schon. Tune Series, ab 1200.